Moin Moin, liebe Füchse, neuer Part Lara. Wir sind drauf und dran, zum anderen Katapult überzugehen, weil wir wollen, also ich will das Burn, Baby Burn, will ich fertig machen. Mir fehlen noch zwei Signalfeuer, die ich muss anzünden muss, und das mache ich halt einfach heute. Muss mir nur merken, wo ich durch kann. Jetzt kann ich da nicht mehr durch. Nein, ich kann nicht mehr zurück. Ich kann nicht zurück. Oder ist es da oben gewesen? Ist es da oben gewesen? Ich weiss es nicht mehr. Ich muss heute schauen. Nein, dort ist das andere Tor, oder? Action. Oh. Oh. Komplett rauchen. Jetzt habe ich den Schein gehabt. Es geht da gerade ab, um da. Das Sträubste. Oh. Weit. Ui. Duck. Aha. B. Ui, gut. Oh, Biele. Ui. Oh, das auch mit dem Schilder. Kommt, Giele. Aha. Gut. Oh. Ui. Ah, da oben. Oh, da. Den habe ich nicht gesehen. Den Keib habe ich nicht gesehen, dort oben. Ja, no. Ui, da, das geht ja da ab vom Sträubsten. Ui, von hinten. Sauchei. Ui, ui, ui. Nachladen. Aha. Aha. Oh ja, fast kein Mund mehr. So etwas zusammenlesen. Ui. Oh, die Keibe mit den Schildern da. Ah ja. Ich habe ihn nicht gesehen von hinten, der hat mich überrascht. Überrascht von hinten. Von hier kommt. Ui, ui, ui. Ui. Ui, weit, weit vom Sträubsten. Ah, Giele. Ja, Schrotflinte. Komm. Hey, hey, da ist ja noch einer. Nachladen. Und sehr gut. Irgendwo ist noch einer. Ne? Hier. Hui. Hui, hui, hui. Sauerei. Komm. Ui, ui. Lara, Trinity hat den Durchbruch geschafft. Wir können nicht. Jetzt kommt noch Trinity auch noch da. Hey, du. Neues Basislager. Ich muss gleich dort zuerst ins Basislager. Dass es gleich ruhig ist. Müssen wir gleich dort schauen. Hui, hui, hui. Das geht ab, da vom Schlimmsten. Jetzt habe ich hier Kämpfer. Was ist das? Feldsanitäter verbinden Wunden schneller. Nein. Tod von oben brauche ich im Moment auch gerade nicht. Ich würde sagen, dass da eins von denen da. Finesse, verdienen Sie Bonus-EP. Ja, brauche ich auch nicht grad. Das irgendwie, dass Explosionen grösser sind. Oder intuitiv. Einschlag zu vergrößern und Reichweite. Grenadier. Explosive Granate. Da, Granaten kann ich auch erstellen. Das ist gut, das nehme ich. Ich habe nämlich keine gehabt für diese Gänge. Oh, ich habe noch eins. Ja, zwei. Oh, zwei habe ich noch verfügbar. Ich habe auch schon lange nicht mehr da. Du. Gewehrexperte. Das nehme ich noch. Volltreffer. Kopftrefferanzeige erscheint, das brauche ich nicht unbedingt. Tierische Instinkte. Tiere glühen. Was ist das da gewesen? Grösseren. Ja. Ich glaube, ich nehme das da noch. Sanitäter. Ich glaube, ich nehme das. Schneller heilen. Gut. Und dann, jetzt wollte ich schauen, ob ich da im Inventar etwas machen kann. Munitionsbeutel könnte ich machen, aber das brauche ich nicht. Ich wollte schauen, ob ich noch ein neues Outfit könnte machen. Irgendwie. Ja, das ist nichts. Ich kann doch kein neues Outfit machen. Mir fehlen einfach die Ressourcen. 10 von diesen Fällen brauche ich. Ja, da einfach zu wenig Tiere töten, wenn es möglich wäre gewesen. Verfügbare Upgrades. Ja, also. Ich spare jetzt die noch, vielleicht komme ich noch dazu. Okay, gehen wir gleich weiter. Action. Schlimmste. Ich muss auch da hoch, hä? Wo die dort rüber, das bringt mir nichts. Und wo ist sie her, du? Und die dort durch muss ich auch. Da zu dem Tor rein muss ich da. Kann ich da oben durch? Ah, ja. Keine Ahnung. Lara, sag mir etwas. Gib mir einen Tipp. Ah, hier hoch. Hier hoch, genau. Oh, ich komme nicht dort rüber. Da. Hier so. Ah, hier. Jetzt habe ich es gesehen. Okay. Nice. Und dann da rüber. Dann da rüber, hä? Yes! Oh, happy! Hey, da. Ist der? Warte. Eine Vase, gefertigt aus Silber. Sie weist starke Abnutzungserscheinungen auf, zeigt aber ein Porträt des Propheten. Sie müssen begonnen haben, Handel zu treiben. Aha, okay. Porträt des Propheten. Hä? Und jetzt? Wie geht's weiter? Hier. Ah, da rüber. Sehr gut, sehr gut. Oh, es ist schon mal Action da. Ui, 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 ui. Okay, jetzt hat's grad den Speicherpunkt von der Arbeit noch. He? Okay. Also. Jetzt bin ich grad nicht rausgekommen, weil ich bin ja vorhin da unten gestorben irgendwie. Aber das war grad da unten dran gewesen. Okay. Weiter im Text. Hier rüber. Das ist schön, Lara. Sauber. Uiuiui. Und jetzt muss ich durch. Das heisst, geht nicht. Aber dran. Muss ich durch? Seh's geht nicht. Ah, nicht. Nein, von dort bin ich gekommen. Sie da oben dran. Oh. Nein, das kann ich nicht haben. Oh, wie muss ich, wie muss ich, wie muss ich? Ich sehe es grad nicht, ich sehe es grad nicht. Ich sehe es wirklich grad nicht. Dort! Ah, okay. Tarzan, du stirbst. Oh, Scheiße, Scheiße, Scheiße. Okay. Bin da. Und jetzt? Ah, hier. Okay. Ah, hab die. Oh. Uiuiuiui. Hey, die Action da vom Strübschli, sag ich dir's. Hey, ist so cool gemacht. Jetzt noch Kisten. Machen kann ich nichts mehr. Hä? Okay, gehen wir gleich weiter. Erreichen Sie die Spitze. Okay. Wow. Oh nein. Oh. Gut ausgesehen. Ui. Oh, da zieht er sicher da. Oh. Wow. Und jetzt. Oh Mist. Ich Ja. muss weg. Die Frage ist nur, woher? Die Frage ist nur, woher? Mist, ich muss weg. Wo muss ich näher her? Oh. Die auch hochklettern. Oh Mist. Ah, hier. Oh, schon. Darum um da. Ich muss ein bisschen aus der Schusslinie da. Hua! Du gehen die einander selber an. Schön ist es dich, Clara. Ui. Boy. Shit. Ich muss grad direkt weiter jumpen. Ah. Ei, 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 ei. Da, das ist eine knifflige Sache da. Hätti! Lara hätti! Pickel dort oben rein. Jetzt. Oh, was hätte ich sollen machen? Yes! Wow! Ah, Scheisse, gang weg, gang weg! Gang weg! Oh. Wow! Erna. Lara, in Deckung! Sophia, wo bist du? Ich sehe dich, Lara. Wir tun, was wir können, um dir von hier aus zu helfen. Cool. Danke, Sophia. Ich kann wirklich jede Hilfe brauchen. Ui. Jetzt. Hey, Hund. Fackeln sie an! Beschossen! Mann getroffen! Komm, ab die Kringel. Oh, das geht nicht mit dem Feuer. Unterdrückungsfeuer! Ich stehe unter Beschuss! Oh, ui, ui, ui. Oh. Deckung. Gang drüber da. Deckung. Heilen. Heilen. Giele. Oh, da ist noch einer. Ah, nicht drei. Ui, da ich höre etwas. Muni sammeln, da, Muni sammeln. Ich habe etwas gehört, da. Wo geht's heim? Oh. Es fühlt viel, was die machen. Wie viele was, ja. Gut. Oh, Funkgerät. Lara, du musst in Deckung gehen. Wir schießen gleich und du bist da schutzlos. Okay. Ich muss weitermachen. Ich bin nah dran. Ich muss. Oh. Deckung. Deckung. Ah, weiter. Nicht auflesen. Die kleinen Fliegen da nerven mich wie am Morgen. Enorm. Furchtbar. Ui. Was? Gib mir Deckung! Feuerschutz! Ja, sehen. Keiner weniger! Eieieiei. Die blöden Fliegen da überall, die nerven ehrlich. Wo bin ich eigentlich? Eben hier. Ah, hier. Oh, Pilze. Ei. Kugerli am Zielen da. Darf nicht zuschauen. Nein, ehrlich. Weg hier! Ah, meine lieben Leute, ich sage euch, ja. Komm jetzt, bring dich zu Ende! Ah, habt ihr Kring nochmal für. Skiing, ja. Hä? Ah, Scheiße. Hinter dir! Oh, Leute, ich sage euch. Ah. Okay, macht das nicht. Aha. Ja. Gut. Das Zeug zusammenlesen. Wo ist er? Gib mir Feuerschutz! Ich geb dir Deckung! Er ist tot! Das sicher verbrennen wir nicht. Mann getroffen! Ich muss da einfach mit meiner Taktik dahinter. Ah. Ah, ja, genau. Aha. Gut. Oh, Scheiße. Oh. Ah, nein. Ah, nein, nein. Ey, nicht der, Sophia. Danke, Sophia. Fantastischer Schuss. Ey, du, das ist ja die Action da vom Strübsten, sag ich dir's. Ich muss grad schauen, wir sind schon bald über die Zeit. Lasst, ich mache da kurz einen Schnitt, nur ganz peng und dann kommen wir gleich wieder. Bis zum nächsten Mal, freut mich, seid ihr mit dabei. Und dann gehen wir das weiter. Okay, bis dann. Ne? Tschüss.